Im Zwickauer Schwanenteichgelände wurde der neu errichtete Musikpavillon heute feierlich übergeben. Damit hat die Aufwertung des Areals nun einen weiteren wichtigen Punkt erreicht. Künftig kann hier Musik unter freiem Himmel genossen werden. Doch Schumann-Fans und Romantiker, die am Freitag zum romantischen Lichterfest am Schwanenteich einen Abstecher zum Pavillon machen wollen, werden hier nichts zu hören und sehen bekommen. Einige umliegende Wege haben erst vor kurzem ihre sandgeschlemmte Deckschicht bekommen, die in den ersten 2 Wochen möglichst nicht befahren oder begangen werden sollte. An der Stelle des neuen Plateaus stand bis kurz nach der Wende der alte Musikpavillon, der allerdings zu verfallen war, um saniert zu werden. Somit suchte man kulturelle Veranstaltungen in diesem Areal in den vergangenen 25 Jahren vergeblich. Diese Durststrecke ist nun beendet und dem kulturellen Genuss steht hier nun nichts mehr im Wege.